Düsseldorf, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die anderen Seiten ausgeschaltet wurden. Öffnen Sie die Gepäckauflagen vorsichtig, um das Herausfallen von neuem Gepäck zu verhindern, und beachten Sie bitte weiterhin das Rauchen. Im Namen von Airline India der US-Bahn und Pickett One Golf wünschen wir Ihnen einen schönen Tag hier in Düsseldorf, gegebenenfalls eine schöne, sichere Weiterreise mit unseren Kollegen. Wir hoffen, Sie fühlen sich sicher wohl bei uns an Bord. Wir würden uns freuen, Sie bald wieder auf einem unserer Flüge begrüßen zu dürfen. Wir sagen Ihnen lieben Dank, dass Sie sich heute für uns entschieden haben. Alles Gute für Sie. Tschüss und auf Wiedersehen.